Ich habe jetzt kein Mikrofon. Und es ist auch nicht so hell. Ha. Aber ich muss jetzt gleich schnell etwas darüber reden. Mir ist heute Morgen widerfahren, dass wir nicht mehr dürfen, das ist die Eringer Tradition, nicht mehr dürfen geben, wegen irgendwelchen Angstzustand. Die Woche habe ich noch gelesen, dass wir die Hühner wieder einsperren sollten. Hey! Und das sollte man noch, was ja zwar in meinem Fall kein Problem ist, sollte man noch anfangen, seine Kühe alle 4 Tage filmen. Ich meine, für mich ist es ja einfach. Ich tue ja sowieso gerne meine Tiere filmen. Aber ich frage mich wirklich, also in der Permakultur reden vom Muster. Und wenn ich so höre, was so andere Leute ihre Agenden haben, ich frage mich, wenn der wirklich das Bauern eingehen, verstehen ihr, was ich meine? Wenn der wirklich, dass wir verhungern, oder ist einfach das Ziel, was ist das Endziel, dass wir nur noch Fleisch aus dem Reagenzglas essen? Ich weiß, hey, ich weiß, es gibt immer mehr Veganer. Und ja, glaub's mir, ich verstehe das. Aber trotzdem, lasst uns doch die freie Wahl. Ha, es gibt Leute, die behandeln Tiere gut und nicht alles ist ein Qual. Hey, wir haben doch die Wahl. Demokratie!